Es war 1994, als die Multis der Unterhaltungselektronik endgültig alles kontrollierten. Sogar die Tonträgerindustrie und ihre Grundsubstanzen. Langsam, aber unaufhaltsam, hatten sie schon vor einigen Jahren begonnen, jene Mischung aus den fossilen Brennstoffen Kohle und dem Erdölderivat Phenol aus ihren Ladenketten verschwinden zu lassen. Vinylschallplatten nannte man das damals. Die Petrochemie hatte schon längst andere Sorgen und ich eigentlich auch, bis ich den Auftrag dieser obsoleten Verschwörerbande bekam. Ich fand mich wieder in der oszillierenden Treibhausatmosphäre eines tropischen Dampfbads am Rande eines außerweltlichen Sumpflochs und sollte es finden. Jenen geheimnisumwitterten Katalysator für Polyvinylchlorid, der die Produktion der rebellischen 33 cm Schallplatte wieder ermöglichen sollte. Grünes Öl. Ich gebe meine Schnachbarnacker, pflanze meinen Boden auf, setze einen Baum mit meiner Fahne drauf. Stumpf, golden schimmern uns die Bahnen, wo ist Platz für die Bananen? Grünen Schatten auf Vinylmatten kennst uns Chlorophyll, so tödlich wie aus deinen Augen. Soll es rinnen, Mädchen, komm zu mir.